Hallo und herzlich willkommen bei Ecto Wolle zu Psalm 104 aus der Volksbibel. Das kommt übrigens, können wir schon mal gleich gucken, weil ich nehme das nämlich gerade am 25. auf und das kommt am 2. Mai, kommt es auch schon raus. Also rein geht's auf jeden Fall. Übrigens 2024. Ja, sollte vielleicht, falls ihr es irgendwas später auf jeden Fall anguckt. Gott ist genial. Ich will Gott volle Kanne loben mit allem, was ich habe. Ich will ihm Lieder singen, mein Leben lang, bis ich im Grab. Du bist so unbeschreiblich schön, bist Mr. Stylish in Person. Du kleidest dich aus purem Licht, da wirkt Armani wie ein Hohn. Den Himmel hast du aufgebaut, wie die Plane meines Zeltes. Die Wolken, die dort oben fliegen, das ist ein Teppich. Ja, es ist so. Du wohnst doch überall im All und fliegst so schnell wie ein Düsenjet. Eigentlich sogar noch schneller, mal ganz ehrlich. Aber das ist, das würde jetzt, glaube ich, den Rahmen gerade ein bisschen sprengen. Das Wetter spricht aus, was du denkst. Die Blitze sind dein Alphabet. Du hast die Erde fest gebaut. Der Untergrund wird niemals sterben. Die Ozeane decken zu, fast wie ein Kleid ganz derbe Berge. Selbst wenn du nur mit Worten drohst, gehen sie zurück. Wenn du mit einem Donner sprichst, dann fliehen sie vor lauter Angst. Die Berge wuchsen aus der Erde und alle Täler senkten sich. Die Strände kamen mal von dir und weiter darf das Meer nicht. Du darfst nicht weiter. Das ist schon krass. Krasser. Viele krasse Sachen, ne? Du gibst den Druck auf jede Quelle. Das Wasser sprudelt in die Flüsse. Es findet seinen Weg für sich. Es fließt durch Berge, Täler, Risse. Die Kühe trinken davon ständig. Und auch der Hund braucht es zum Leben. Und in den Bäumen sitzen Vögel und singen Lieder, so mal eben. Du machst vom Himmel alles neu, alles nass, Entschuldigung. Und lässt es auf die Berge regnen. Die Erde saugt es völlig auf und bringt hervor ganz neues Leben. Das Gras ist für die Kühe, den Weizen können wir abzwacken. Du hast es für uns wachsen lassen, damit wir Brot uns backen. So hat der Mensch für seinen Spaß von dir den Wein und für den Körper das Öl. Damit cremt er sich ein und gutes Brot, das macht ihn stärker. Die ganzen Bäume, die Gott macht, die sind fettgrün und haben Äste. Darin ziehen die Vögel ein und auch die Störche bauen Nester. Oben auf dem hohen Berg, da wohnt das kleine Murmeltier. Gleich daneben der Steinbock und seine Freunde ihr Revier. Du hast den Mond gemacht und auch die Zeiten war allein deine Idee. Die Sonne weiß immer Bescheid und zu welcher Zeit sie untergeht. Die Nachtidee kommt auch von dir, da geht's im Wald so richtig ab. Der Pitbull bellt, wenn er Hunger hat. Er will's von dir und wird nicht schlapp. Und wenn es wieder hell wird, verlässt der Bär sein Versteck. Jetzt kommt der Mensch hoch, geht zur Arbeit und bleibt da, bis es spät wird. Gott, was machst du? Das machst du richtig. Mit Weisheit hast du begonnen. Die Erde ist voll davon. Sie ist perfekt und voll in Ordnung. Da ist das Meer voller Tiere, dass keiner sie mehr zählen kann. Und auch die Schiffe, die da drauf fahren, kommen niemals gegen sie an. Alles, was du hier gemacht hast, das
braucht von dir auch was zu essen. Du gibst Nahrung im Überfluss, wir brauchen nur noch zu genießen. Bloß wenn du weg bist, sind wir tot. Dann ist das Leben auch vorbei. Wir sterben, gammeln, werden Erde, dann löschst du unsere Dateien. Doch brauchst du nur einmal zu pusten, dann werden wir ganz neu gemacht. Du schenkst der Erde neues Leben, einen neuen Style hast du erdacht. Gott wird ganz klar für immer powern. Er hat die Macht, er ist der Chef, er soll sich freuen an seiner Erde, an dem Geschaffenen, an sich. Mit einem Blick erhebt er die Erde, mit seinem Touch raucht er, was? Mit einem Blick erhebt er die Erde, rauchen die Berge. Ich will Gott lauter Lieder singen, ihm Respekt geben, das ganz derb. Ich freue mich so, dass ich ihn kenne, mein Reim, der soll ihm gut gefallen. Die Menschen, die nicht mit Gott leben, die ihn bekämpfen, die rumrollen, die sollen sterben, sie sollen vergehen, die brauchen nicht mehr hier zu leben. Ich will Gott lauthals Lieder singen, ihm Respekt geben, das auf jeden. Halleluja ist mein Song und ich singe, Gott ist so genial. Und alles in mir singt ihm das, aus meinem Herzen radikal. Hab Dank für diesen Text, aber auch Dank für diesen schönen Text hier aus der Bibel, Psalm 104 aus der Volksbibel. Ich bedanke mich ganz herzlich bei euch fürs Zuschauen und wünsche allen einen schönen Tag. Und bis zum nächsten Mal sagt ihr auch schon der Eck du Wolle. Auf Wiedersehen.